Vor e paar Daach hat sich der US-amerikanische Präsident, der Donald Trump, mit dem nordkoreanischen, was weiß ich, Doppel-Kim Jong-un getroffen auf ein gemeinsames Gespräch. Und da die Schüssel mit dem Knabbergebäck leer gefressen ist, sind sie jetzt da. Und, Herr Trumpf, wie is'n ausgegangen? Ja, voll scheiße. Ich hab verloren. Sackelzement nochmal. Hört sich net gut an. Ja gut, am Anfang hat ja eigentlich alles gut ausgeschaut. Schlossallee hab ich gehabt mit drei Häuser, en Rathausplatz mit einem verdammten Hotel, aber er immer mit seine verdammten Sechserpasch. Und allerweil hat er immer direkt auf losfahren dürfen. Ja, da kann man ja quasi Spuren des Bescheißens raushören. Du sagst es. Ja, und wie war dann so als diplomatischer Fachmann Ihre Reaktion darauf? Ich hab ihm en Popel unter den Tisch nochgeschmiert. Aber bestens diplomatisch. Jawohl. Also. Jetzt Hände glücken. Nächstes Mal bei mir, gell? Nächstes Mal wieder das Bill mit Glasen kaufen. Da tun mer wetten. Da du nix mehr nach Hause fahren mit dem Auto. Also, ich bedank mich für dein Geschenk, Weizenbier. Ja, ja, passt schon. Schmeckt sehr gut. Aber nicht alles auf einmal trinken, sonst wächst der Ranzen noch mehr. Okay. Also geh, habe die Ehre, wir sehen uns. Du bscheißerter Rotzlöffel. Also, ich geh jetzt ins Präsidentenstüberl und geb mir die Kante. Pfiat eich! Ja, und so ist das quasi ausgegangen. Ui, schau mal, der Kim, der hat ja eins, zwei, drei, vier Kameramänner und der andere Depp, der hat gar nix. Ja, da weißt gleich, wo du daheim bist. Ja, Wahnsinn. Na, da kommt noch einer. Ja, der schafft's grad noch, aber ja, en Buckel hat er drauf. Super. Ja, das war's von meiner Seite aus. Für mehr könnt's abonnieren. Ihr wisst ja, wie's immer läuft. Also dann. Habe die Ehre.